Wenn der Reibau wieder am Dorfland steht und sich alles um die Madern legt wenn sie ihre heißen Dürtlern sein und wir burschen uns die Augen rein Auf geht's! Heute ist doch der Michlbacher Daphne Ehringer und da gibt's bestimmt ein tolles Programm mit Musik und Tanz und... So wie kämen wir bitte auch an meiner Sagenstelle! Servus! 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 36 0 1 0 0 0 0 0 1 0 0 Der Witz-Junge-Platz hat sich zu entwickeln. Birschle, wenn du jetzt auf mein Kämmerle daheim aufstehst, da will ich dir gleich einmal anzuchen. Seit mir der Doktor gerade hat, jeder Abend ein Ferdinand zu trinken, da zwing ich mich dazu. Und du weißt, wer Drollinger trinkt, der lebt dann. Das mit dem Ei-Gehen. Hallo Ei-Gehen. Hallo Ei-Gehen. Hallo Ei-Gehen. Ich sag einfach Hallo Ei-Gehen. Dann, ich frag mich, auch nicht. Ah, ich sag einfach mal anzuchen, das ist mir egal. Auch mit ein Zuford von der Tante, die Erde lang verbrannt, ich bin straßgeschisst. Was angelernt der Mann? Haben wir die jetzt tatsächlich das neue Studium uns auf der Landeskater schauen aufgemacht? Das hat doch lange Zeit geheißen, dass mal wieder was kummelte. So, damals da oben in der Skala drin, da ist man halt schon mal gerne reingehört. Mir langs jetzt langsam ist euch die Hitze in den Kopf gestiegen. Die Alt, die drellert. Der Vater wird triebig. Ich glaube, wir gehen jetzt am besten mal dort lieber in das Gneinbege und hielen dich an. Das Spittchen schreit. Du schreit. Du schreit. Das schreitst du vor. Und am Sonnenbilde sollt wie ich im Stil du schreit. Du schreit. Und vor allem dieser Spruch, den jedes kleine Kind kennt. Er legt so lieblich durch der Hals. Da hat man wie auf Wurzelt. Man lämert als und lämert als. Auf einmal ist man Wurzelt. Ich bin ein Wurzelt. ... Ich sehe ein Lied für die und kann die Sterne sehn. Die hab mich von heute nie. Nach dem ersten Halo hat's mir erwischt sowieso. Ein Dingel an am Teufel ging schon immer so. Als der Rußsalge hab mich nie mal jetz' trot. Wenn ich das halt seh, wie's mit ihrer großen Bulldeck mit acht Stande hinter drauf immer noch steck ich nach Abends fortfahren, dass auch von Flaschenpepperle anstatt vom Förstruf jetzt der Förstruf ist und dass es im Text nicht mehr nicht mehr Wieselbacher Margarete, sondern Wieselbacher Flinteldurch Haas Leiden kann ich euch so, das jüngste Gericht ist nicht mehr ernst Du mich liebst, ich mich liebst, dann steh ich, steh ich, steh, steh Wasser tanzen, wie sagt, und zwar in dieser Zeit, da er höre ich nicht mehr Aber der grundlegende Unterschied zwischen einem Michelbacher und einem Ebener ist ja sowieso der In unserem Abend fließt germanisches Blut, während immer ewiger wachsen alle Aquarener Das sind doch bloß Bienen, die kommen wahrscheinlich von da vorne, von dem Imkerpavillon Da brauchst du dich aber auch nicht zu wundern, so wie du ein Haar für mir geschmacklich Da haben wir bei uns schon immer gesagt, ich geh in der Luft mit Mugga auf einen faulen Gäppel Frohle von Deutschland Gäntternes mit Mugga auf einen Baumhäuer Ja, was denn da wohl jetzt den Fisch aus Bern dazu suchen? Wenn ich den See sehe, brauche ich kein Meer mehr. Oh, oh, jetzt gupte, da wohl doch drüber los. Dolle, mit Arten, du allmählte, jo. Aber sie hätten sie da vor Ort wegs Haus drin gestellt. Aber nein, das ist doch die Sparkassenbühne. Das große Eventcenter, da lacht. Tonight, tonight, I'll see my love tonight. Tonight, there will be more than I saw. Ich hab dir einen witzigen Namen für eure Fahrzeuge. Ich denke, Film ist bereichert. Also, mein Fahrrad heißt ja Karne. Ich will dazu weg. Ich guck mich auch immer, wenn ich da... Ich fahr. Ah, gleich an dem, was wir hängen. Das ist ein Kulteck. Da fällt mir gleich schon wieder ein Spritne ein. Wenn ich einen Feld fände und mit dem A vorn kämpft, nehme ich trotzdem jemand bei euch an, weil ich nicht die Kupplung weiß. Ja! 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 Sehr gut! Aber dann wäre ja Michaelbach größer als Irringen. Nicht mehr, ich. Und deshalb habe ich ja bereits 1970 oder ohne 70 kurz vor der Kreisreform im Mittelbarer Gemeinderat den Antrag gestellt, dass wir die Ehringer eingemeinen sollen und nicht umkehren. Aber ihr seht doch selber. Komm, ich hatte es nicht mehr. Ich finde es einfach toll zu sehen, was diese Stadt Irringen mit dieser Landesgarnschaft auf die Beine gestellt hat. Er steht noch in der Karreisreform, die im Mittelbarer der Lieder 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 der Lieder. Ich wollte in einem Liliet mit was für einem Echtland Zeit die Lichtmacher zu Werchgabe sind. Da kann man sehr stolz vorstellen. Und dann hat er sich jeden geschnappt, der nicht bei drei auf dem Weg ist. Da ist Oma noch ein richtiger Zusammenhalter. Und was nach wie vor gilt und immer Bestand haben wird, Herr Wittler, es werden Sie sich behalten. Als Michelbacher bist du auch ein normaler Ehringer, aber als Ehringer noch blanker Michelbacher. Vielen Dank.